jetzt jetzt stehst du da auf deiner insel ja gut habe ich ja dass ich ja was wird es jetzt tun so ich habe mich hier mit ein paar kreuter auf dem multi cube server zu verabredet haben sie nicht spontan getroffen und wir wollen ja gedatet wir wollen ein schaufel spielen auch gerade muss ich muss akzeptieren das ist von der mädchen von den syndicate gespielt haben die erste die so toll von das insel dasselbe prinzip eigentlich als hintergrund und schwarzes loch oder sie voll geil aus gut die bäume an da willst nicht nur ablängen oder wo die sind aber echt gar nicht aus wirklich nur umgeguckt sie sehen wirklich gut aus ich brauche ein muster rein ein paar geile baumeister am berg hier naja das bin ich das ist nur die wenigsten hallo hör mal auf zu schweben was ist denn ich schweb doch gar nicht hier ist boden unter mir das boden warte mal warte mal machen wir nichts also hier ist boden bei mir echt bei mir ist da alles wasser bei mir ist da überall noch überall noch du stehst komplett im wasser guck einfach das video ich bringe es morgen direkt raus dann siehst du das da noch was war guck mal da hier ist alles wasser da durch die luft das hatte ich mit hier auch irgendwie ist es bei der baggie kann das sein hast du ein texture pack drin ich habe ein texas pack und texte großen glas oder mitte da läuft übers wasser für der cheater das alles schnee hallo jetzt bist du ins loch gefallen ja mein eigenes loch ja nur hier warte bleibt mal kurz stehen ja warte nicht bewegend ich mach nichts warte jetzt auch die ganze zeit aber da geht nichts weg da geht jetzt gar nichts weg jetzt habe ich hier so viel weg gemacht dass man da nicht mal mehr drüber springen könnte ja guck mal ich glaube da einfach drüber was auf irgendwas stimmt hier nicht es ist aber doof so brauchen wir das eigentlich nicht spielen das spiel ich habe weniger als 64 dinger weggemacht 64 blöcke und dafür habe ich ein achievement bekommen cool danke dafür ja aber das haben wir jetzt ja schon öfter also was ja auch nicht ist ein bisschen doof wir wollen ja auch fair gegeneinander spielen wonderland und dann spielen wir einfach was anderes und sind auch dann sollte ich vielleicht kein oder oben unten doch mach ruhig wir können ruhig werbung machen ich habe product placement danke leo für dieses tolle produkt für die ganzen 5.000 packungen die du mir zu geschickt hast jetzt ist ja wieder ist ja wieder schaufeln ich dachte wir wollen vielleicht sehr blöd wenn ich da jetzt fall ich mal rein ich dachte ich dachte du nimmst jetzt gerade schaufeln auf ja aber ich dachte wenn das bei dir so baggie ist das macht ja keinen sinn nur jetzt geht es ja wieder wo vielleicht nur einmal so zwischendurch ok oder nach dem herrn jetzt ist bei dir wieder was dann war auch ich würde nicht ein du baar du baar du baar kennst du nicht baar warte mal ganz kurz warte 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 bleib mal still wir kurz die map angucken krass ja schön wie ein fisch voll der berg na hör auf das war jetzt aber ich baue auch gerne nee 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 so nicht fuck von seiner schuld habe ich hier sagt dass ich der pro bin und ich steppe weg hier kommt hier kommt hier kommt Nein... Scheiße! Ich lauf ma am Rand, ich geh jetzt am Rand. irt immer am Rand lang... im die 對 Nahrung. NINEINEINEINEINEINEINEINEINEINEINE NANANANANANA! Ist die da auch in Ihrem Modus? Ich auch, ich find ja auch egal, wenn ich da auch mal loso bin! Da-da-da, da-da-da-da-da Da** Ich hau' nich wieder Schaufel Einmal noch, komm, einmal noch, einmal geht noch Einer geht noch Regenbogen-Girl Ich bin wieder Harp 1 Und du stehst da Lost City Leute, ups! Bounce! Ja, hab ich gesagt! Warte, erst die Map angucken! Die ist schon nicht schlecht! Warte, was steht da hinten dran? Achso, da steht Spreef dran! Spreef! Oh, da oben ist TNT! Ach quatsch, wir werden grad abgebombt hier, ne? Das ist ja voll geil! Aber guck mal, mal im Salter nach... Boah, aber der fliegt grad voll ins Gebäude, das ist voll 9-11, ne? Ja, 11. September, Block plant den an, was? Ey, hallo du Cheater! Ich sagte, guck mal nach unten und der macht mich weg! Wie tief die Map noch runter geht, das alles gebaut! Ich bin kinshüpflig bescheiße! Nein! Du gestorben, nicht du! Nein! Verdammt! Stammt! Big-Dotten-Style! Propaganda-Style! Ah! Nein, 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 nein! Wieso hat das nicht für dich gezählt? Doch, hattest du ja doppelt! Habst du ja zwei Punkte! Ist aber geil! So, okay! Ich hab mich wohl irgendwo verzählt! Na gut, hab ich... Na gut, hab ich... Na gut, hab ich jetzt aber fast... Fuck! Tja, Jo! Hä, wieso hab ich überhaupt zwei Punkte gekriegt? Du bist ja nur einmal runtergefallen bisher! Hm... Wo ist meine Schaufel eigentlich? Ich hab keine Schaufel! Die hast du weggeschmissen! Oh! Ich hab auf Q gedrückt! Ist egal, du brauchst die nicht! Nee, ich hab... Komm auf den Boden? Achso! Warte mal! Ey, das dauert ein bisschen länger, ne? Was? Ja! Echt? Okay! Hey! Oh, wow! Aus dem Inventar rausgehauen! Letztens und da hab ich gegen gestern! Ah, fuck! Ich bin zu weit gesprungen! Oh! Bist du grad runtergesprungen? Ah, ich hab gewonnen! Achso! Ey, ich bin hier unten geil! Alter, wie krass die Möp ist! Wie krass, Alter! Ja, komm, einige noch! Macht so'n Spaß! Okay, warte, wischte! Aber danach muss ich aufpassen, dass mir die Platte nicht vorläuft! Okay! Äh, du bist ja Steve auf einmal! Bin ich Steve? Ich heiße nicht Steve, aber du bist ein Steve! Ah, da war noch ein Steve! Hm... Nein, du bist der Minecraft, Steve! Du hast kein Skin mehr! Ach, ich will doch nicht Steve sein! In dem Halloween! Das ist Halloween! Du, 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 du... Hallo, Wien! Hallo, Wien! Hallo in Wien! Und meine Zuschauer aus Österreich natürlich! Krass! Warte, lass mich jetzt die Map angucken! Ja, hier gibt's ja sauviel anzugucken! Ach doch, hier gibt's ja wirklich was anzugucken! Ne, das? Warte, ich guck kurz runter! Das ist ja geil! Was denn? Schwarz bei mir! Ja, das ist alles schwarz bei mir! Echt? Bei mir ist da noch so ein blauer Sternenhimmel! Oh! Oh, ich glaub ich hab' den Sternenhimmel ausgemacht! Sternenhimmel! Ich hab' auch... Ne, ich mal weiche Beleuchtung an! Wie er mich angreift! Was für ein Puh! Oh! Ich hab' den Metall geöffnet! Ah! Boah! Hast du aber Glück gehabt? Hast du aber Glück gehabt? Hast du aber Glück gehabt? Was hab' ich Glück gehabt? Hast du Glück gehabt? Hast du Glück gehabt? Scheiße! Scheiße! Voll vorbeigesprungen! Was machst du da? Ich bin noch gar nicht in deiner Nähe! Haha! Jaaa! Ja gut! Ja gut! Hab' ich gesagt! Ja gut! Pssst! Ha! Scheiße! Hahaha! Ja, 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 ja! Oh, fuck! Ja, was hast du gesagt? Das ist nicht ein seriöses Display machen! Oh, fuck! Ha! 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 Pssch! Hahaha! Läuft bei dir! Ja! Läuft vielleicht aber bei mir läuft besser! Ja, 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 warte, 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 Was wird's jetzt tun? Ich buddel dich weg. Das war's. Nein, ich sag jetzt nichts mehr. Ah, ich hab doch unter dir weggebuddelt. Ich hab verloren. Mama. Okay, damit beende ich jetzt die Folge. Mach heute nicht böse. Danke fürs Zuschauen.